Die Problematik ist klar. Es ist verständlich, dass dies eine Entscheidung am Rande der Verfassungsmäßigkeit war. Aber man muss abwägen und entscheiden. Man muss bei diesen Dingen aktiv werden. Warum? Weil dem Sieger alles verziehen wird. Und der Verlierer sagt, tut mir leid, aber das geht nicht. Hier ist eine rote Ampel, hier sind wir unsicher und wir brauchen noch 24 und einen halben Experten, die unterschreiben müssen, dass das verfassungsmäßig ist. Und was wird der Westen sagen und die USA und wird das nicht Putin verärgern, wenn wir gegen diese Person vorgehen? Es ist unmöglich, so zu leben. So kommt man nicht weiter. So kann man ein Land nicht reformieren.